Madre de Dios. Okay, das is sei Ausweis. War das der echte Name von dem Typen? Oder sind die erfunden da im Spiel? Jetzt bin ich mir da gar nicht so sicher. Moment, ist das? Nein, nein, ist es nicht. Okay, jetzt dann mer mal da umleichten. Das kann nicht gut für meine Nebenhöhlen sein. Bestimmt nicht. So, jetzt könne mer da. Jetzt sehn mer da mehr. Er wickelte das Seil um den Baum. Dann wurde etwas auf ihn aufmerksam. Etwas Hungriges. Dann war das da noch. Verdammte Käfer! Was? Was ist Ihr Problem? Nichts. Gefunden? Der Behälter ist nicht hier. Oh, verdammt. Ich bin am Arsch. Wir können nicht aufgeben. Seine Spur endet am Wagen. Sie müssen etwas übersehen haben. Keine Chance. Ich habe das Ding auf den Kopf gestellt. Ich werde eine Woche nach totem, fetten Kerl stinken. Schön, dann sehe ich halt nach. Gut, wie Sie wollen. Ich könnte etwas frische Luft brauchen. Okay, dann schauen wir uns einmal die Sache an. Du hast gern genascht, stimmt's, Gordito? Der hat sehr gerne genascht, das ist richtig. So, dann haben wir. Du hattest einen Behälter von etwa der Größe, nicht wahr? Da unten hast du ihn nicht verloren. Du hattest ihn dabei. Er kam eilig zum Auto zurück. Er stieß sich den Kopf und stürzte. Falls er den Behälter fallen ließ. Dann muss er irgendwo da unten sein. So, ich glaub, wir sind auf der richtigen Spur. Und so ist es auch. Oh, Baby, ich wusste, ich finde dich. Sie freuen sich aber sehr über die Seife. Das ist genauso ein Stück Seife, wie Sie eine Mechanikerin sind. 10 Jahre Forschung. Millionen investiert. Das nächste Weltwunder. Sie wollen InGen fertig machen? Dann hiermit. Die Kronjuwelen. Wenn die das hier verlieren, bleibt denen nichts. Das sind Dinosaurier-Embryos, Schätzchen. Dachten Sie etwa, wir suchen nach Rasierschaum? Dinosaurier? Ich verstehe nicht. Das müssen Sie nicht verstehen. Das hält Sie frisch. Was? Was haben Sie denn? Oh, ich glaub, wir haben Besuch gekriegt. Nicht bewegen. Was? Warum? Oha. Oh, Mist. Verdammte Scheiße! Ist es weg? Es ist weg. Oh ja. Siehst du das? So macht man das. Ja! Geschieht dir recht, du Mistvieh! Verschwinden wir von hier. Gut, Sie kennen den Plan. Meine Jungs schicken ein Boot. Wir geben ihnen den Behälter, werden bezahlt und gehen nach Hause. Wir können nicht zum Treffpunkt gehen. Nicht mit all diesen Monstruos in der Gegend. Genau, wir nehmen das Auto. Bringen Sie das Auto her. Ich bleibe hier und gebe Ihnen Deckung. Wer hat jetzt Angst, hä? So, wir müssen wieder runner. Chadwick, Bewegung! Nein, nein, die Stelle hier ist perfekt. Beide Seiten im Blick. Schussfeld. War ja bestens. Hey, hey, alles klar? Verdammt! Sie haben mich fast umgebracht! Sie hätten besser aufpassen sollen. Kein Licht mehr! Das Licht ist aus! Ich kann nichts sehen, verdammt! Wir sitzen fest. So, wir sind jetzt. Ich sehe nichts. Ich brauche Licht! Ich sehe nichts! Was war das? Haben Sie das gehört? War das ein Dinosaurier? Oh Gott. Okay. Nein, nein, na gut. Okay. Oh Gott, ich will nicht hier sein. Ich will nicht gefressen werden. Ich hätte das Boot nicht verlassen sollen. Ich will wieder aufs Boot. Was? Was? So. Seien Sie ruhig. Tun Sie mir einen Gefallen und halten Sie den Mund. Es ist egal, ob es uns hört oder nicht. Es riecht uns. So, ja, wir haben einen Plan. Sagen Sie doch was. Ich habe einen Plan. Plan? Was für ein Plan? Es passiert wirklich. Ich werde sterben. So, was machen wir denn? Tot, tot. Miles, geben Sie mir die Waffe. Meine Waffe? Sehr, sehr witzig. Ihnen meine Waffe geben. Oder vielleicht das Auto anlassen? Wir müssen nur das Auto starten und hier wegfahren. Den Wagen starten? Ja, okay. Wird wahrscheinlich nicht anspringen. Kann nicht. Er springt nicht an. Was jetzt? So, jetzt. Nein, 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 nein. Versuchen Sie es nochmal. Vielleicht startet er. Ich habe es schon versucht. Er springt nicht an. Wollen wir es reparieren? Reparieren Sie das. Ich? Ich weiß einen Scheiß über Autos. Dafür habe ich jemand anders. Oder vielleicht reparieren wir das? Ich repariere das. Reparieren das Auto im Dunkeln? Ja, genau. Hier ist ein loses Batteriekabel. Was soll das heißen? Wo ist die Batterie? Können Sie bitte schneller machen? Ach so. Das ist es. Ich mache es fest. Na also. Gracias a Dios. Was? Oh Gott. Das ist nicht gut. Oh, das sind ja so viel. Keine Kugeln verschwenden. Es sind einfach zu viele. Was schlagen Sie vor? Wir müssen sie weglocken. Sie ablenken. Ablenken? Okay, ja, ja, bin dabei. Los geht's, Jungs! Abendessen! Hijo de perra. Okay, der Typ hat's hinter sich. Das ist unsere Gelegenheit, dann mal abhauen. Da waren wir zu langsam. Oh, du bist gestorben. Das heißt, nochmal von vorn. Wir müssen da schnell sein. Weil sonst sind wir in den ewigen Jagdgründen. Okay. So, es wird schon interessanter. Und sie lauern auf uns. So, werfen wir mal das Ding an. Oder haben wir noch irgendwas? Nee, keine Waffen oder so. Verdammt! Ich schaffe das. So, da haben wir da unten irgendwas. Kupplung. Ándale, por favor, arranca. Vamos. So, jetzt weg. Ah, ist er schon wieder hier. Das heißt, wir müssen zu Fuß da durch. Und ums Überleben kämpfen. So, Miles hat's hinter sich. Vielleicht hat er noch Waffen dabei. Also sei Knarre. Und natürlich den Behälter. So, verwundet sind wir jetzt auch noch. Was gleich nur ein Nachteil ist. Und wir sind offiziell zu spät. Ich war fertig, wie du gesagt hast. Ich konnte nur meinen CD-Player nicht finden. Alles in Ordnung, Liebling. Sie fahren nicht ohne uns. Uns? Du kommst mit nach Dallas? Oh, nur mit aufs Festland. Ich muss nach dem Sturm wieder zurück. Ich fahre dich zum Flughafen. Cool. Okay, jetzt sind wir wieder bei denen zwei. So, was haben wir denn? Da haben wir irgendwas. Vielleicht werden wir erst einmal das untersuchen. Komisch. Die Lichter am Zaun sind aus. Ist das was Schlechtes? Sicher ist alles in Ordnung. Die müssen wohl ausgetauscht werden. Mit Sicherheit. Sicherheitssysteme. Die DJs hier draußen sind nicht so toll, oder? Orten nicht möglich. Einen neuen Dialog haben wir. So, was ist denn los? Also, zu Hause alles in Ordnung? Wie läuft's in der Schule? Ich weiß nicht, langweilig. Ich habe bald einen großen Spanischtest. Da kann ich dir nicht helfen, aber deine Mutter kann etwas Spanisch. Ja, lass uns reden, oder? Da ich sagen. Hör zu, Jess. Ich habe so viel gearbeitet. Wir hatten kaum Zeit zu reden. Oh oh. Jess, deine Mom hat mir von dem Ladendiebstahl erzählt. Das war nur Spaß. Ich habe nichts Wertvolles genommen. Was hat sie gesagt? Schatz, ich weiß, Westlake ist langweilig. In Dallas ist viel mehr los. Aber warum musst du immer klauen, um Spaß zu haben? Ich weiß, ich weiß, ich bin eine Niete. Liebling, nein, nein, das meine ich überhaupt nicht. Ich will nur, ich möchte, dass du versprichst. Verdammt! Oh mein Gott, ist sie tot? Nein, nein, sie lebt. Sie atmet. So, jetzt hammer. Hallo, hören Sie mich? Seltsam. Es ist wie eine Art. Oh, Ross. Sie braucht medizinische Versorgung. Wir müssen sie ins Besucherzentrum bringen. Wer ist das? Kennst du sie? Ich kann mich nicht an sie erinnern, aber das ist egal. Meinst du das ernst, dass du den Wagen fahren kannst? Oh ja, das kann ich. Mom weiß es nicht, aber... Schon okay. Setz dich einfach ans Steuer. Und mach mir keine Angst. Okay. Aber vielleicht ein bissel plötzlich. In Ordnung. Komm, Schatz, wir bringen sie heraus. Fahren wir. Haben wir sie schlimm erwischt? Schlimm genug, aber das hier waren wir nicht. Das ist etwas anderes. Ich prüfe ihre Vitalfunktionen. Bleib ruhig und folge den Schildern, okay? Okay, kein Problem. Okay, dann überprüfen wir mal die Dame. Was ist das? Was? Sieht aus wie eine Bisswunde. Gebissen? Du meinst von einem Dinosaurier? Ich weiß nicht. Die Flecken sind ein Hinweis auf Gift, aber das ist kein Dilophosaurus-Biss. Und keiner der anderen Dinosaurier ist giftig. Ich glaube, ich will nicht mehr hier draußen sein. Aber wir müssen sie ins Besucherzentrum bringen. Radikaler Herzschlag. Puls ist runter auf 33. Nunca nos podrán sacar de aquí. Okay, dann. Da hammer nix. Was ist mit ihren Augen los? Ich weiß nicht. Es ist wie eine Reaktion auf eine parasitäre Infektion. Vielleicht, keine Ahnung, Toxoplasmose? Aber das erklärt ihre Symptome nicht. Kommen Sie, kommen Sie schon. Bleiben Sie bei mir. Jesse, ich muss diese Wunde reinigen. Fahr bitte weiter so vorsichtig. Okay. Okay, jetzt is verarzten angesagt, anscheinend. Dann machen wir mal das. Das könnte jetzt wehtun. No. Aléjate de mí. Alles in Ordnung. Ganz ruhig. Kommen Sie schon, ich muss die Wunde reinigen. Weiß sie nicht, dass du ihr helfen willst? So, was machen wir? Oder können wir irgendwas anderes? Na, was anderes geht nicht. Kommen Sie schon, ich muss die Wunde reinigen. Hey, hören Sie mir zu. Lassen Sie mich Ihnen helfen. Aléjate de mí. Nein, nein, hören Sie. Ich bin Arzt. Ich kümmere mich darum. ¿Médico? ¿Médico? Sí, médico. Ich werde Ihre Wunde desinfizieren, okay? Lassen Sie mich Ihnen helfen. So, jetzt? Nun, das sollte die Infektion aufhalten. Ich weiß nicht, was Sie da draußen gemacht haben, aber... Es ist okay. Sie erleidet einen Schock, aber das kann ich aufhalten. Oh mein Gott, das ist nicht gut. Jess, guck auf die Straße. Oh, das auch noch. Jetzt ist das Ding da unten drin. Hab sie. Die Spritze noch. Wow, die Nadel ist riesig. Achte du nur auf die Straße. Okay, dann hauen wir ihr die Spritze in den Arm rein. Jetzt müssen wir das wieder mit der Maus einfangen, die Kreise da. Oh, das ist ein bissel komplizierter. Das Auto rüttelt zu sehr. Ich kann die Spritze nicht richtig setzen. Jess, hör zu, ich muss dir eine Spritze geben. Und ich muss die Vene treffen. Bitte keine Details. Fahr langsamer, damit ich treffe. So, jetzt. So, jetzt hat es sicher. Was ist los? Keine Sorge, alles in Ordnung. Ich muss nur die Vene treffen. Ach so, wir müssen da noch drücken. Jetzt. Das sollte sie erstmal stabilisieren, bis wir im Besucherzentrum sind. Okay, ich werde sie bandagieren. Kannst du weiterfahren? Alles okay. Sag Mom, ich bin bereit für die Fahrschule, in Ordnung? Ich glaube, das muss Mom nicht unbedingt wissen. Wie geht es ihr? Tja, sie ist in Ordnung. Vorerst. Aber das Gift ergibt einfach keinen Sinn. Vielleicht fressen ein paar der Dinosaurier giftige Pflanzen. Jess, warum halten wir an? Sie ist wunderschön. Sie, oder? Okay, wir haben Glück, dass die Kleine allein ist. Ich würde hier draußen ungern das Alpha-Tier antreffen. Lady Margaret versteht keinen Spaß. Wir haben entdeckt, dass die Familiengruppen auch ohne genetische Verwandtschaft entstehen. Junge Triceratops gehören zur Familie, sobald... Du ruinierst den Moment. Tut mir leid. Die hier heißt Bakhita. Was macht sie hier draußen? Tja, was macht sie da draußen? Ich muss das Vieh unbedingt in sein Gehege zurückbringen. Einen Moment, warte hier. Ja, das ist so cool. Ruhig, Mädchen. Musa Callimusa, hm? Schmeckt dir das etwa? So, eigentlich möcht ich mal eine Pause einlegen, aber ich weiß gar nicht, wie da mal eine Pause ist. Können wir da jetzt einfach unterbrechen? Ach so, genau. Ich darf mal sagen, dass das automatisch gespeichert wird. Deswegen werden wir da mal Pause machen und dann geht's da nächstes Mal weiter, wie wir den Dinosaurier da einfangen.